Der Feind ist dem Feind gelungen, die Fronten-Walter-Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Starnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiners ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum, Keitel, Jodl, Krebs und Butter. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer sind Sie? Der Angriff Steiners war ein Befehl, der sich nicht erfolgt hat. Oh mein Gott, das ist einfach getrunken. Der Minister hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die OSS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederverreißiger, treuloser Feindlinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass Sie Soldaten, die für Sie verblühen... Nichts als Feindlinge! Verreißer und Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich! Die Generalität ist doch der Geschmacks des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehre! Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu laden, wie man Messer und Gabel hält! Jahrelang hat das Militärmeleaktion nur behindert! Es hat mit denen nur ein bestätigen Widerstand in den Weg gelegt! Ich hätte gut daran getan, um jahrelang alle Höheroffiziere liquidieren zu lassen, wie Stalin! Ich war nie auf einer Akademie, und doch habe ich allein, allein auf mich gestellt, ganz Europa erobert! Verräter! Von allem Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden! Es war ein ungeheurer Verrat geübt am deutschen Volke! Aber alle dieser Verräter werden bezahlen! Mit ihrem eigenen Blut wird sie bezahlen! Sie werden das Zaufen in ihrem eigenen Blut! Bitte, gerne! Jetzt beruhig dich doch! Meine Befehle sind in den Wind gesprochen! Es ist unmöglich, uns in diesen Umständen zu führen! Es ist aus! Der Krieg ist verloren! Aber wenn Sie meine Herren glauben, dass ich deswegen bei Ihnen verlasse, dürfen Sie sich gewaltig! Eher jagt ich mir eine Kugel durch den Kopf! Tun Sie was Sie wollen! Das war's! Das war's! Das war's! West Side, Bad Boy Killers, you know who the Rillis is, niggas, we bring it to you First off, fuck your bitch in the clique you claim West Side, when we ride, come equip with game You claim to be a player, but I fucked your wife We bust on Bad Boys, niggas fuck for life Plus, Puffy tryna see me, Greek, hearts I rip Biggie Smalls and Junior Mafia, some Monk-ass bitches We keep on coming while we running for your Jews Steady gunning, keep on busting at them fools, you know the rules Lil' Caesar, go ask your homie how I leave you Cut your young ass up, leave you in peace, now be deceased Lil' Kim, don't fuck around with real cheese Quick to snatch your ugly ass off the streets So fuck peace, I'll let the niggas know it's on for life